Hör mir jetzt, stell dich nicht so ran. Jetzt wirst du ein Mann. Wir können doch hier alle in die Auto fahren. Bist du angeschnallt? Und mit der Betäubung, tut das eh nicht weh. Magst du Fußball? Und was? Und was? Und was? Und was? Sieht ihr jetzt? Ihr werdet beide noch richtig gute Freunde. Glaub mir. Wer will noch nicht auf die Fresse? Ich bin Baby. Wenn du vorne nicht geht. Ich bin Baby. Ich bin Baby.